So, genau. Heute bauen wir uns ein Split-Ergo-Keyboard, das heißt ein ergonomisches Keyboard, eine ergonomische Tastatur, die gesplittet ist. Das kann man noch nicht so erkennen, weil das hier müssen wir noch auseinanderbrechen. Und ich habe alle Teile hier, die ich dafür brauche. Und im zweiten Teil werden wir das Ganze dann auch in ein Keyboard, in ein Gehäuse einbauen. Wir bauen das Totem von Geist Open Source Projekt, ein Split-Ergo-Keyboard. Das heißt, es ist gesplittet in 2 Teile und es ist ergonomisch. Das heißt, die Handposition ist ergonomischer, die Tastenanordnung ist ergonomischer. Und das hat mich die ganze Zeit schon gereizt. Ich habe dafür Produkte und Lösungen gefunden, die es fertig zu kaufen gibt, die dann mit Versand, Einfuhr, Umsatzsteuer und sonstigen Gebühren an die 400 € kosten oder drüber. Oh, sieht das schön aus, wie das hier glitzert und glänzt. Und dieses Ding hier, kann ich eine Menge zu erzählen, ist auf jeden Fall bedeutend günstiger. Das Einzige, was es erfordert von uns, von euch oder jetzt von mir, ist dieses Board hier, was ich mir habe herstellen lassen, herzustellen, fertig zu machen, Sachen drauf zu löten. Und genau das werden wir jetzt tun. So, jetzt habe ich erstmal alles ausgebreitet, was wir dafür brauchen. Wir brauchen das Board, auf dem wir die Sachen gleich auflöten. Wir haben hier so kleine Mini-Schalter. Wir haben hier kleine Dioden. Wir haben Tasten, die ich brauche, um die Tastatur zu tasten. Ich habe auch hier Tastenkappen dafür schon organisiert. Wir haben Hot-Swap-Sockets, wo die Tasten dann reingedrückt werden können. Die müssen wir alle einzeln auflöten, damit wir aber danach, wenn die aufgelötet sind, die Tasten dann wieder einfach austauschen können, falls mal eine kaputt geht oder wir ein anderes Druckverhalten haben wollen. Und wir haben hier Reset-Taster, die wir da drauf löten werden. Die ganze Logik von dem Ganzen steckt in diesem Xiao Seed Studio drin und das sind diese kleinen 3 Minicomputer, die wir da drauf löten werden, wobei wir nur 2 Stück brauchen, für jede Seite 1, damit die sich miteinander verbinden, die beiden Boards. Und das dritte dient dann als Empfänger, kabelloser Empfänger am Computer, um das Ganze energiesparender zu machen. Denn daran sind dann noch Batterien, damit wir das kabellos betreiben können. Und wenn die sich nicht über Bluetooth verbinden, die beiden da miteinander reden und per Bluetooth mit dem Computer, sondern die beiden sich verbinden mit dem hier, dann ist das effizienter und dann ist die Akkulaufzeit von den beiden Tastaturteilen nicht 1 Woche, sondern bis zu 1 Monat. Und jetzt werden wir das Ganze vorbereiten und dann geht's mit dem Löten los. So, jetzt haben wir ein paar Vorbereitungen getroffen und wir gucken uns mal an, was für ein Werkzeug wir jetzt brauchen. Ich habe hier drin mein Lötgerät schön eingepackt, den Heinz-Lehn, ein kleines Lötgerät, USB-C und dafür ein bisschen, wo ich das Lötzinn abmachen kann, Lötflussmittel, Lötzinn, Feinpinzetten, eine Lupe, um mir gleich nochmal vielleicht sonst die Dioden anzugucken, beiden Seitenhälften, die wir jetzt auseinandergenommen haben und an den Ecken gefeilt haben, dass die Ecken nicht mehr so sind. Eine Silikonmatte, wo ich sonst das Lötzinn gleich, wenn es mir daneben fällt, nicht in meine Plastikoberfläche oder in meinen Holzschreibtisch brennen lasse. Und genau, das ist so das Hauptwerkzeug. Jetzt habe ich hier noch Schraubendreher bereitgelegt. Hier ist noch ein bisschen Flussmittel. Und ich würde sagen, wir gucken jetzt, dass wir die Orientierung für die Dioden richtig machen. Und für die Orientierung ist hier eine Markierung drauf. Und die Dioden haben auch eine Markierung. Und ihr seht dann jetzt hier in der Kamera, wie groß die sind, wie klein die sind und wie gut man diese Markierung erkennen kann. Das gucken wir jetzt an, dass das richtig rum ist. Und dann fangen wir mit dem Löten an. Und dann seid ihr im Zeitraffer dabei. Und dann, ja, sind wir schon fast fertig. Dann müssen wir gleich noch den Seed Studio programmieren, flashen, testen. Aber jetzt wird erstmal gelötet. Eine Sache noch, wir gucken uns nochmal an, damit ihr es auch gesehen habt, wie das Ganze funktioniert.
Und zwar haben wir hier die schematische Darstellung, wo was draufkommt. Hier kommt der Controller, hier der Switch, hier der Reset-Knopf, hier der An- und Ausschalter. Hier für die Kabelvariante der Verbinder. Und hier kommen diese ganz vielen Dioden drauf. Und das hier sind alles die Tasten nachher. Das ist die Unterseite. Das sind diese Hot-Swap-Sockets, wo die Tasten von oben drauf kommen. Und so sieht das Ganze dann aus, wenn man es nicht in schwarz und weiß drückt, sondern in schwarz und gelb. Die Seiten haben wir schon abgebrochen. Der Kollege hier empfiehlt noch, dass wir die Seiten mit dem Edding schwarz anmalen. Das werde ich jetzt noch tun und dann ist genau das hier, was auf der Schaltplatine zu sehen ist. Dieses Zeichen hier, das sehe ich. Und in die Richtung muss dann diese Diode, die da so kleines draufgelötet werden. Und das, ist ein bisschen Formelei, aber das kriegen wir hin. Kurze Planänderung, der Fluxkanister hier, also zum Löten so ein bisschen Flux, ist mir gestern umgekippt und ich wollte da kein Risiko eingehen, habe das alles weggewischt, habe hier gut durchgelüftet und jetzt geht's weiter. Ich habe soweit alles dran gelötet. Ich habe alle Hot-Sockets drin, Hot-Swap-Sockets drin, alle Dioden drin, auch an die einzelne hier gedacht, die hier noch einzeln versteckt ist. Und den An- und Ausschalter habe ich dran und den Reset-Knopf habe ich dran. Jetzt fehlt nur noch eine Sache und das ist der Microcontroller, den ich gerade schon geflasht habe. Den löte ich jetzt drauf. Dann fehlen noch zwei Sachen, also auf jeder Seite des Boards. Danach kommt noch die Batterie dran. Und dann haben wir schon eine funktionierende Tastatur. Die Tastaturkontakte müssen natürlich noch geschlossen werden mit den Tastern. Und das können wir dann direkt ausprobieren. Erstes Keymap ist schon drauf und ja, los geht's mit dem Weiterlöten. So, Zwischenschritt. Wenn ich jetzt alles richtig gemacht habe, sind alle Lötarbeiten vollrichtet. Es sind alle Hot-Swap-Sockets drauf, alle Dioden, alle Taster, alle Schalter und der Controller ist auch drauf. Der hat hier so viele Lötpunkte, die tatsächlich groß und einfach aussehen, die aber schwierig sind, damit das da richtig reinfließt, das Lötzinn. Und auf der Rückseite sind auch nochmal 6 Lötpunkte, die durch die Platine durch auf die Rückseite des Microcontrollers gehen. Für mich sieht es jetzt alles gut aus. Mich als Lötanfänger, Noob oder Semi-Hobbyist. Jetzt müsste das Ding eigentlich funktionieren. Jetzt Tasten rein und mal gucken, ob es funktioniert. Ich habe natürlich die Batterien vergessen, die kommen jetzt noch dran und dann geht's weiter.
Die Akkus sind drauf. Wir haben Akkus angelötet an beiden Platinen und jetzt müsste das Ding funktionieren, solange wir die Tastenkontakte schließen würden mit einem Draht oder so. Aber dafür gibt's ja dann die Tasten, die wir dann jetzt einbauen. Und vorher müsste ich jetzt eigentlich schon das Ganze mit dem Computer verbinden können als Bluetooth-Gerät. Und das testen wir jetzt einmal. Also ich werde jetzt hier am Gerät den Schalter anschalten und fange mit dem linken an, weil das ja eigentlich der ist, der sich dann verbindet mit dem Computer. Und schaut euch das mal an. Hier, das Gerät heißt Totem, verbinden. Und das heißt, der Akku funktioniert, wie viel Prozent Ladung der auch immer hat, out of the box. Und ich habe eine Tastatur. Meine Totem ist da. Zeigt sogar den Akkustand an. 60%. Ja, ihr merkt schon, ich bin happy. Das sieht alles sehr gut aus. Was wir jetzt tun werden, ist die Tasten reindrücken, um zu gucken, ob auch die Tastendrücke funktionieren. Und wenn das funktioniert, dann ist es funktional. Dann gibt es noch 2 Sachen. Einmal optisch schöner machen, dass wir das Gehäuse drum bauen. Und die zweite ist halt die Keymap richtig einzustellen, dass die Tasten so da liegen, wo sie liegen sollen. Die Stunde der Wahrheit ist gekommen und jetzt gucken wir mal. Ich habe es verbunden. Ich habe die Tasten drinne. Ich habe die Tastatur verbunden mit Bluetooth. Und jetzt muss ich gucken, wie teste ich das denn jetzt überhaupt? Gehen wir einfach in den Texteditor rein und in dem Texteditor tippen wir mal rum. Gucken mal, ob wir die Tasten erwischen, die da sind. Okay, also es kommen Tasten an. Es kommen Tasten an. Ich würde sagen, der Bau ist erfolgreich. Ich habe jetzt eine Tastatur gebaut. Ich habe die zusammengelötet. Ich habe sie konfiguriert. Ich habe sie angeschlossen und ich kann tippen. Und damit ist Schritt 1 fertig und dann kommt hier nach dem Video kommt dann Schritt 2, das Keymapping und das Ganze in ein schönes Gehäuse packen. Also bleibt dran, wenn es euch interessiert und wenn nicht, dann guckt trotzdem weiter und guckt, wie ich eine Tastatur einhause und das optimale Keymap für eine Ergo-Split-Tastatur konfiguriere. Bis dann, danke fürs Zuschauen, ciao.